Hallo und herzlich willkommen zu einem weiteren Tutorial-Video von FeeScreenSim. In diesem Tutorial-Video schauen wir uns einmal das Bodenobjekt aus unserem Objektkatalog an und ich füge mir einen Boden aus unserem Objektkatalog einmal ein, also wähle zunächst eben das Bodenobjekt aus. Das Bodenobjekt hat dann die gleichen Einfügeeigenschaften, die wir auch von den anderen Objekten bereits kennen, also am Cursor, an einer bestimmten Position in der Welt, die ich dementsprechend eingeben kann, oder an einem selektierten Element als Kind oder an einem selektierten Element als Elternelement. In meinem Beispiel möchte ich jetzt einen Boden am Cursorpunkt einfügen in der Größe von 150 auf 150 Metern mit einem halben Meter Durchmesser. Und der Boden hat zunächst einmal die Eigenschaft, dass er eben das Fördergut davor bewahrt, ins Bodenlose zu fallen. Also wenn wir hier Fördergut einbringen, dann sehen wir, dass eben dieses auf diesem Boden zu liegen kommt und dementsprechend eben nicht durchfällt. Der Boden hat auch einen einzelnen Parameter, also wenn wir diesen Boden selektieren und auf die Eigenschaften gehen, dann finden wir eben im rechten Bereich des Eigenschaftsfensters dann immer die Möglichkeiten von Variabelaufnahmen oder von Verbindungsmöglichkeiten, unsere sogenannten Slots. Und da gibt es eben einen Kollisionsbit, also man kann dieses Blockieren des Förderguts, dass es nicht durchfällt, eben dementsprechend auch an- und ausschalten. Und in dem Augenblick, wo ich jetzt zum Beispiel hier einen Taster einfüge und verbinde diesen Taster mit meinem Boden, das machen wir durch ein leeres Erstellungs- oder Zuweisungsdiagramm, also ich finde hier ja meinen Boden und hier meinen Taster und kann dann dementsprechend diese beiden Elemente verbinden und bekomme dann die Möglichkeit eben hier jetzt diesen Boden eben zu steuern. Und durch diese Verbindung, und der Taster ist ja nicht gedrückt, also aktuell ist jetzt eben eine 0 anliegend an diesem Kollisionsbit, und wenn ich jetzt dementsprechend ein Fördergut einfüge, dann fällt dieses Fördergut aktuell durch den Boden, und erst wenn ich dieses Bit aktiviere und dementsprechend auf dem Boden etwas aufbringe, dann bleibt dieses eben wieder liegen, und das kann man natürlich auch wieder ausschalten, dass es jetzt dementsprechend durchfällt. Zusätzlich bietet uns der Boden eine wichtige Möglichkeit, auch zum Beispiel Layouts anzuzeigen. Also ich meine damit 2D-Zeichnungen oder Blueprints, also Layouts der Anlage, die dementsprechend auch angezeigt werden können. Es ist besonders, wenn man Förderer und Fördertechnik aufbaut, oft praktisch, dass man dementsprechend auch gleich sieht, wo muss ich diese Förderer platzieren. Dafür markieren wir uns einfach diesen Boden, gehen in sein Eigenschaftsfenster, und dann gibt es für den Boden eben ein spezielles Eigenschaftsfenster, mit dem wir solche Sachen definieren können. Und den ersten Schritt ist eben, wir fügen uns ein neues Material hinzu, also das Layout, wählen dazu Material hinzufügen, wählen uns eine Layout-Datei in PG oder PNG aus. Und der nächste Schritt ist, ich weise diese ausgewählte Datei dementsprechend auf meinem Boden zu. Das geschieht durch auf Modell anwenden. Und wir haben jetzt dieses angewendet, wir sehen es aber nicht, weil ja aktuell noch die Selektionsfarbe eigentlich angezeigt wird, also dass dieses Element selektiert ist, unser orange gestreift. Und es gibt aber beim Boden hier oben eben die Möglichkeit, trotz der Selektion das umzuschalten. Also ich kann eben hier sagen, obwohl dieses Element aktuell noch gewählt ist, möchte ich aber trotzdem eben dieses Layout einmal sehen. Und wir sehen es dementsprechend, hier haben wir dann eben ein Layout, und normalerweise wäre es ideal, wenn ich jetzt hier an der Y- und an der X-Achse dementsprechend Bemaßungslinien habe. Dieses kleine Beispiel, das ich habe, besitzt leider diese Bemaßungslinien jetzt nicht, aber wir können uns das trotzdem einmal zeigen, wie das prinzipielle Vorgehen eben jetzt wäre. Also ich kann eben hier schon mal die Messtool einschalten und habe dann eben zu meinem Cursor eben hier zwei solche Messpunkte bekommen, die ich dementsprechend genauso wie der Cursor eben sich verschieben lassen, und ich kann dann diese beiden Punkte zum Beispiel zunächst einmal auf die Y-Achse positionieren und dann mit Y-Achse zu vermessen, und durch das Klicken zum Beispiel eben dieses DY wird dieser Wert, der aktuell eben gemessen wird, entnommen. Also aktuell haben wir hier eine Entfernung von 8,2 Meter. Und man kann dann im unteren Bereich eben genau eintippen, wie groß es in der Wirklichkeit ist. In meinem Beispiel würden diese Förderer jetzt vielleicht 90 cm breit sein. Und durch Y anwenden wird dann automatisch dann dementsprechend eine Umskalierung vorgenommen, und dieses Modell hat jetzt genau diese 90er Breite zwischen den Förderern. Und das gleiche ginge dann in der X-Achse von sich. Also wir legen dementsprechend die zwei Cursorpunkte auf die X-Achse
und wir haben zum Beispiel von dem einen Punkt auf der linken Seite bis zum anderen Punkt auf der rechten Seite dementsprechend auch wieder eine Entfernung, sagen wir mal, von 2 Metern. Wir messen also wieder die Entfernung, aktuell sind es noch 16 Meter und wir sagen, nein, das sollen jetzt bloß noch 2 Meter werden und dementsprechend, wenn ich auf X anwenden klicke, würde er dementsprechend dann diese ganze Zeichnung skalieren. Und wenn wir jetzt diese Vermessung nochmal durchführen, dann sehen wir eben, dass wir jetzt auch wirklich eine 2 Meter Entfernung hier haben. Also wir haben jetzt hier eine Entfernung von 2 Metern eben dementsprechend und wir können es hier ablesen und dementsprechend haben wir auch eine Breite in die andere Richtung eben von den 90 Zentimetern. Und somit bekomme ich dann eben eine Zeichnung, die dementsprechend richtig bereits skaliert ist und kann dann dementsprechend halt meine Förderer sauber platzieren. Das war schon wieder mit meinem kleinen Beispiel zum Thema Boden und ich wünsche Ihnen noch viel Spaß mit unserer Software.